Hallo ihr Lieben, heute geht es nun weiter mit den Botschaften und Devisen eures Engels für die Sternzeichen Waage bis Fische für den Monat Juli. Erzengel Uriel für die Waage. Hast du schon bemerkt, dass du manchmal ein wenig neidisch bist? Und du könntest dich selbst verurteilen für deine Bedenken, die dich schon so oft gebremst haben? Du wünschst dir dann, dass du frei bist von deinen negativen Gefühlen und Gedanken. Aber du kannst es verändern. Wenn du etwas erreichen willst, musst du den Weg durch all deine Bedenken gehen. Wenn du deine Gefühle nicht respektierst, stellst du dich selbst in Frage. Deine Devise ist: Lerne, deine Gefühle zu respektieren. Engel Babiel für den Skorpion. Viele sagen dir, dass du ein ernster und fleißiger Mensch bist, auf vieles verzichtest und nur für deine Arbeit lebst. Doch stelle dir die Frage: Warst du schon immer so? Und möchtest du so sein und so bleiben? Stell dich heute mal vor einen Spiegel und denke an deine Sehnsüchte und Wünsche, die in dir verborgen sind. Dieser Mensch, den du gerade im Spiegel siehst, der schaut dich jetzt an. Warum versteckst du ihn? Befreie dich von dem, womit du dich selbst belügst, und bleibe dir treu. Deine Devise ist: Dein Spiegel zeigt dir, wer du bist und genau so, wie du bist. Bleibe bei dir, bleibe dir treu. Engel Adnachiel für den Schützen. Es gibt immer wieder Tage, die dir finster und schwierig erscheinen, weil dir heute nichts von der Hand geht. Lasse dich davon nicht beeindrucken, denn damit ziehst du den Misserfolg an. Selbstverständlich kann ein Tag sich positiv entwickeln, auch dann, wenn es zunächst nicht so aussieht. Und das in allen Dingen. Du bist doch auch schon als Kind wieder aufgestanden, wenn du hingefallen bist. Ein neuer Tag bedeutet eine neue Chance und kann ein guter Tag werden. Deine Devise ist: Gib dem Tag eine Chance, ein guter Tag zu werden. Engel Hanael für den Steinbock. Ja, du willst immer alles alleine schaffen und alleine tun. Das macht dich stolz. Aber macht es dich auch nicht einsam? Sage deiner Familie, deinen Freunden, vor allem deinem Partner, deine Sorgen und Probleme. Und du wirst überrascht sein und spüren, wie ein Zauber von Verstehen und Zusammenhalt über dich kommt. Das ist das Glück, die Gemeinschaft zu empfangen. Das ist das Leben, das du suchst, was dir fehlt, was du aber bekommen kannst. Denn geteilte Sorgen sind halbe Sorgen und geteiltes Glück ist doppelt schön. Deine Devise ist: Entdecke den Zusammenhalt und das Glück. Erzengel Gabriel für den Wassermann. Überlege einmal, wie lange es her ist, dass du mal etwas unternommen hast, woran du Spaß und Freude hattest. So ganz spontan und ohne besondere Absicht und besonderem Ziel. Treffe dich einfach mal mit einem besten Freund in einem Café und quatsche mit ihm.
Oder gehe in den Wald, wo die Vögel zwitschern, wo du sie zwitschern hörst. Oder in einem Park, schau in den Himmel, um den Wolken nachzuschauen. Mach es, tu es einfach. Tu einfach das, wozu du gerade Freude hast. Sie schenkt dir Kraft. Deine Devise ist, unternimm doch mal gerade das, wonach dir zumute ist. Mach es. Engel Barchiel für die Fische. Wenn es draußen warm ist und die Sonne scheint, gehe raus, am besten in den Wald, in die Natur. Ziehe deine Schuhe aus und spüre das Moos unter deinen Füßen. Es ist weich und flauschig wie ein Teppich. Freue dich darüber und gehe ein Stück des Weges. Spüre, wie dieser Teppich dich trägt. Du spürst deinen Herzschlag und den Atem der Natur und fühlst dich aufgehoben in deiner momentanen eigenen Welt. Deine Devise ist: Spüre die Erde unter deinen Füßen und du bist geerdet. So, meine Lieben, das waren die Botschaften eurer Engel, passend für die entsprechenden Sternzeichen Waage bis Fische. Das habt ihr nun gehört. Und zum Abschluss für euch noch einmal einen kleinen Leitfaden. Lass dich nicht aus dem Konzept bringen. Sei ruhig und gelassen. Vertrete deine Meinung. Euch allen wünsche ich für den Monat Juli viel Glück, viel Freude, viel Erfolg, alles das, was ihr euch wünscht. Ruft mich an, wenn ihr Hilfe braucht, denn ich bin für euch da. Bis dahin, alles Liebe, eure Deria.